Die Füße im Feuer Wild zuckt der Blitz In fahlem Lichte steht ein Turm Der Donner rollt Ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt Sein Mantel saust im Wind, er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest Ein schmales Gitterfenster schimmert golden hell Und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann Ich bin ein Knecht des Königs, als Kurier geschickt nach Niem Herbergt mich, ihr kennt des Königsrock Es stürmt, mein Gast bist du Dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich Ich sorge für dein Tier Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal Von eines weiten Herdes Feuer Schwach erhellt Und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht Droht hier ein Huguenott im Harnisch Dort ein Weib Ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd Und starrt in den lebendgen Brand Er brütet Gaft Leis sträubt sich ihm das Haar Er kennt den Herd, den Saal Die Flamme zischt Zwei Füße zucken in der Glut Den Abendtisch bestellt die Greiseschaffnerin mit Linnen blendend weiß Das Edelmägdlein hilft Ein Knabe trug den Krug mit Wein Der Kinderblick hangt schreckenstarr am Gast Und hangt am Herd entsetzt Die Flamme zischt Zwei Füße zucken in der Glut Verdammt Dasselbe Wappen Dieser selbe Saal Drei Jahre sind's Auf einer Huguenottenjagd Ein fein, halsstarrig Weib Wo steckt der Jung her? Sprich Sie schweigt Bekenn Sie schweigt Gib ihn heraus Sie schweigt Ich werde wild Der Stolz Ich zerre das Geschöpf Die nackten Füße packe ich ihr Und strecke sie tief mitten in die Glut Gib ihn heraus Sie schweigt Sie wendet sich Sahst du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen? Dummer Narr Hat er nur einen Tropfen Bluts Erwürgt er dich? Eintritt der Edelmann Du träumst Zu Tische Gast Da sitzen sie Die drei in ihrer schwarzen Tracht und er Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an Den Becher füllt und übergießt er Stürzt den Trunk Springt auf Herr Gebet jetzt mir meine Lagerstadt Müd bin ich wie ein Hund Ein Diener leuchtet ihm Doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück Und sieht den Knaben flüstern In des Vaters Ohr Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach Fest riegelt er die Tür Er prüft Pistol und Schwert Gelb pfeift der Sturm Die Diele bebt Die Decke stöhnt Die Treppe kracht Dröhnt ihr Eintritt Schleicht dort Ein Schritt Ihn täuscht das Ohr Vorüberwandelt Mitternacht Auf seinen Liedern lastet Blei Und schlummernd Sinkt er auf das Lager Draußen plätschert Regenflut Er träumt Geh steh Sie schweigt Geh ihn hier raus Sie schweigt Er zerrt das Weib Zwei Füße zucken In der Glut Aufsprüht und zischt Ein Feuermeer Das ihn verschlingt Er wach Du solltest längst von hinnen sein Es tagt Durch die Tapetentür In das Gemach gelangt Vor seinem Lager steht Des Schlosses Herr Er graut Dem gestern Dunkelbraun Sich noch Trost das Haar Sie reiten durch den Wald Kein Lüftchen regt sich heut Zersplittert liegen Äste Trümmer quer im Pfad Die frühesten Vöglein Zwitschern Halb im Traume noch Friedselge Wolken Schwimmen durch die klare Luft Als kehrten Engel heim Von einer nächtgen Wacht Die dunklen Schollen Atmen kräftgen Erdgeruch Die Ebene öffnet sich Im Felde geht ein Pflug Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln Herr Ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit Und wisst Dass ich dem größten König eigen bin Lebt wohl Auf nimmer Wiedersehen Der andere spricht Du sagst's Dem größten König eigen Heute wacht sein Dienst mir schwer Gemordet hast du teuflisch mir mein Weib Und lebst Mein ist die Rache Redet Gott